Weil wir das Video ein bisschen im Stress gefilmt haben, ist es leider ein bisschen überbelichtet. So, shut the fuck up. Wie viele Leute habe ich schon geküsst? Himmels Willen. Also was heisst geküsst? Aufs Maul? Kind gibt Oder Nein, auf den Arsch. Auf den Arsch? Nein, aufs Auf den Arsch Maul. sind's mehr. Warte, auf den Arsch sind's mehr. Machen. Aua! Hast du die Sachen abgeschlagen im Bauch? Ich lache mich einfach aus. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meinen Eltern. Hallo. Und wir machen heute einen zweiten Teil von «Wer von euch kennt mich besser?». Wir haben ja letztes Mal herausgefunden, ihr kennt mich beide gleich lang. Mein Dad noch ein bisschen länger, aber egal. Nein. Oder ich ein bisschen länger. Wieso? Weil ich habe sie zuerst gesehen. Ja, okay. Und ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Also, sind ihr ready? Yeah! Yeah! Wann habe ich einen Pony geschnitten? Also den Monat? Mai. April. Das machen wir richtig, es ist Ja, was wollte ich denn? Mai. Was ist meine Lieblingssüßigkeit? Die Augen. Die grusigen Augen. Nein, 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 Dings, Buenos. Ja! Ah, Scheiße, diese Wüste. Ich Ja. Ja, ein riesen Pack hat ihr gekauft. Sie hat alle allein gegessen. Es ist noch nicht mal ein Monat her, ich habe alle gefressen. Alle allein. Wie lange lebe ich schon vegetarisch? Du hast angefangen, als wir zuerst in der Ferien waren. Das ist Juli. 6 Monate. 7. Oh. 6 Monate stimmt. Ja! Es ist, in 3 Tagen ist es genau ein halbes Jahr. Das sind 6 Monate. Auf welcher Plattform habe ich am meisten Abonnenten? TikTok. Also wieder ein Punkt bis Mami. Bis jetzt bist du scheiße. Wie gross bin ich? 1,68. 1,68. Nein, 1,69. Du bist grösser als ich. Jetzt ist der Papi schneller gewesen, 1,68. Ah, du bist gleich groß wie ich. Ich bin genau gleich groß wie du. Ich weiss nicht. Jetzt aber! Hä? Jetzt kommt der Motor! Es dämpft da unten im Fall. Unglaublich. Wie lange bin ich schon ins Hip-Hop gegangen? Früher? Schon ins Hip-Hop gegangen? Hip-Hop. 3,5. Ich sag 4,5. Wie geht das so? Get a whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but see at the hotel. Fucking nigga. 5. Yeah, also doch, hab ich doch recht gehabt. Ich bin näher. Sie ist näher, du bist scheiße. Näher. Näher. Wie hat die Maus geheißen, als ich mal Fan war? Der Titel. Titel. Logisch Titel. Ich habe ja Lidl gekauft. Ja. Der Papi hat ihre vom Flohmarkt so riesige gekauft. Grösser. Und grusige graue. Und dein Bett ist voll, du hast fast nicht mehr können pennen, du hast so viel Nein, das ist Dicke gehabt. irgendwie. Wo ist das Teil unter dem Bett, oder was? Nein, die habe ich dann verschenkt irgendwann. Wie viel Mal habe ich ab Alkohol gekotzt? Zweimal. Einmal. Ich habe noch nie ab Alkohol gekotzt. Oh, du doch mit dem Adi hast doch du eine Challenge gemacht, wo du hast müssen Glühwein trinken. Ganz viel. Das hat sie nicht gekotzt. Da hast du gar nicht müssen erbrechen. Nein, ich schwöre gar nicht. Wir haben das Video gedreht, wo ich alleine heim war mit dem Adi und dem Can. Und dann sind meine Eltern heimgekommen und ich bin hacke gewesen. Hacke. Wirklich. Aber ich habe es verstanden, weil ich vertrage auch Rotwein, ist das, was ich am schlechtesten vertrage. Vor was habe ich Angst? Spinnen. Oh, dem bist du schnell gewesen. Ja! Das ist klar. Er ist mein Spinner. Nein, ich habe es nie gesagt. Ich habe es wirklich schön auf das Blatt Papier genommen und dann. Bye bye. Wie viele Leute habe ich schon geküsst? Kinski zählt nicht. Himmels Willen. Also was heisst geküsst? Aufs Maul? Kinski Oder Nein, auf den Arsch. Auf den Arsch? Nein, aufs Auf den Arsch Maul. sind's mehr. Warte, auf den Arsch sind's mehr. Schwierig. 7. 6. 6 oder 7. Schwierig. Warte 6. mal. Ich sag 6. 7. Es sind 6. Hast du alle mitgezählt vorher? Mhm. Soll ich den Namen laut sagen? Nein, aber das hast du alle gewusst. Ja. Und nachher haben wir alle einzeln einmal aufgezählt und es ist etwas aufgefallen. 7. Nein. 7, 7, 7, 7. Es ist... Lothar, ich weiss es besser, wenn nicht mal so gut in der Papi. 7, ja. Nein, ich nicht. Wir haben jetzt gerade nachgezählt, es sind 7 gewesen, das heisst, du hast gleich den Punkt. Ich wüsste ja, dass ich viel Deutschrap so gehört habe und vielleicht teilweise immer noch höre. Apache. Apache! Apache. Apache. Nein, Apache. aber die Frage ist auch nicht. Meine Aufgabe ist, ich muss ein Lied singen, das ich schon mal gehört habe im Deutschrap. Um Himmels Willen. Ich weiss, dass du, glaub, Jonas Ems hörst, gell? Das ist ein YouTuber. Ah, ist das ein YouTuber? Ich kann sagen. Schaschmol ist wieder vom Jonas Ems Lüché. Ey, eigentlich nicht im Fall. Ich sag für mich, Baby, na die, da. Nein, das ist die Plastikfrau da. Ich weiß, du wie schmeckst, Babe. Die Plastikfrau da. So ein Lied. Oder? Die ganze Nacht irgendetwas. Die ganze Nacht. Da la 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 la. Nein. Dann habe ich zuerst angefangen. Das ist Sextape von der Katja Krasavice. Aber kennt Sie lassen nicht das, hat er mal. Doch, also. Mit dem Ferrari, mit dem großen Ferrari. Das denkst du, hast du das nie gehört? Anyway, ich muss sagen, Mami hat den Punkt. Ja. Wir erzählen jetzt Katja mal als deutsche Rapperin. Wie heisst mein Kurzfilm? Help. Ja. Help. Ja. Mit wem habe ich mein letztes Video gedreht? Mit der LaRouche. Ja! Ja, stimmt. Wie hat mein erstes Haustier geheissen? Jimmy? Ja. Okay, wir kommen zu der letzten Frage. Wo bin ich beim SRF ein Host? Young Bilanz. Wie? Young Bilanz. SRF Young Bulanz. Young Bilanz. Young Bulanz. Young Bulanz. Bilanz, weißt du? Also, wer gebe ich jetzt den Punkt? Du bist schneller gewesen, du hast es richtig gesagt. Du hast ihn ihm gegeben, sonst ist er lost. Ja, entscheidend ist... Nein, wie viel haben wir jetzt? 4. Du hast einfach extrem wenig. Extrem wenig. Das sind sehr schwierige Fragen für mich. Nein. Jetzt kann man aus dir einen Adi machen. Oh! Oh, bist du Adi? Ich würde sagen, das war mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt einen Daumen gegen oben. Und ganz wichtig, Glocken aktivieren. Bing, bong. Ja. Und vergesst nicht, mich zu abonnieren. Ich muss sagen, ich wünsche euch einen wunderschönen Sonntag und bis zum nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Oh, ich hätte nochmal ein deutsches Lied gewusst. Eben, Apache. Nein, Gucci Gucci. Ah, das ja. Gibt's.